Musik San Anton Die ersten 8 Schritte Beide Fersen auseinander, wieder zusammen Auseinander, wieder zusammen Jetzt gehen wir Schritte nach vorn mit rechts, links, rechts Und den linken Fuß kicken wir nach vorn Diese 8 Schritte noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Den linken Fuß zurück Den rechten Fuß zurück Den linken Fuß zurück Und den rechten Fuß stampfen Wir nehmen den linken auf Aber das Gewicht bleibt auf dem linken Fuß Jetzt folgt ein Gritwein nach rechts Den rechten zur Seite Den linken dahinter kreuzen Den rechten Fuß zur Seite Und mit dem linken Fuß machen wir einen Kick nach vorn Und diese 8 Schritte noch einmal Das war der Ausgangspunkt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Ein Gritwein mit einem Kick nach links Den linken Fuß links absetzen Den rechten dahinter kreuzen Den linken Fuß zur Seite Und mit dem rechten machen wir einen Kick nach vorn Dann setzen wir den rechten Fuß vorn ab Machen mit den linken einen Kick nach vorn Setzen den linken Fuß vorn ab Und machen noch einmal mit dem rechten Fuß einen Kick nach vorn Diese 8 Schritte noch einmal Das war der Ausgangspunkt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und die letzten 4 Schritte Das ist ein Gritwein mit einer Vorteldrehung nach rechts Den rechten Fuß rechts absetzen Den linken kreuzen wir dahinter Jetzt machen wir eine Vorteldrehung nach rechts Setzen den rechten Fuß vorn ab Und den linken Fuß neben den rechten absetzen Ich zeige das noch einmal Das war der Ausgangspunkt 1, 2, 3, 4 Und alles von vorn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4 Und jetzt beginnt der Tanz wieder von vorn 1, 3, 4, 5, 6, 8